Ondas de biodanza. Ondas de biodança. Onde di biodanza. Onde de biodanza. Waves of biodanza. Biodanza-Wellen. Himalaia, quando vejo o sol beijando o mar. Hallo und herzlich willkommen. Mein Name ist Viola und ich begrüße euch zu einer neuen Episode von den Biodanza-Wellen. Die Biodanza-Wellen, das ist die Podcast-Reihe der Kommunikationskommission der IBFET, also dem Weltverband der Biodanza-Vereinigungen im System Rolando-Toren. Der IBFET gehören 20 Vereinigungen an, die wiederum mehr als 200 Biodanza-Schulen in der ganzen Welt umfassen. In dieser Podcast-Serie sprechen wir mit den Menschen, die den Vorsitz dieser Vereinigungen haben, um so die globale Biodanza-Bewegung zu zeigen und sie zu erhalten. Heute haben wir zu Gast Birgit Mutze. Birgit ist die erste Vorsitzende der GDBS, also der Gemeinschaft deutsch-österreichischer Biodanza-Schulen. Herzlich willkommen, Birgit. Hallo, ich freue mich hier zu sein und dieses neue Projekt mitzugestalten, die Podcasts Biodanza-Wellen. Birgit, die erste Frage an dich. Wenn du tanzt, wenn du Biodanza tanzt, wen tanzt du da eigentlich? Ich würde mal sagen, im Biodanza lernen wir sehr, sehr auf wunderbare Weise letztendlich uns selbst zu tanzen. Also nicht zu versuchen, irgendjemand anders oder irgendwelche Ansprüche, irgendwelche Erfordernisse oder Leistungen zu tanzen. Ich tanze natürlich mich und gleichzeitig nicht mich in so einem kleinen Sinne von, ich mache selbst Erfahrung mit mir, ich versuche mich persönlich, meine Individualität zu entwickeln, sondern es ist eine sehr, sehr transzendente Entwicklung, die wir da machen, denn die Erfahrung von mir selbst ist immer eine Erfahrung, die ich mit anderen Menschen, in Beziehung zu anderen Menschen, zu meiner Umwelt, zur Natur, zur Erde, zum Kosmos mache. Heißt, ich tanze mich in der Welt, um in dieser Begegnung immer mehr auch zu mir selbst zu werden. Und wie würdest du deine persönliche Geschichte mit Biodanza beschreiben? Ja, das ist letztendlich ja meine Lebensgeschichte. Ich sehe das so, ich habe das immer so erlebt und auch empfinden können. Bin schon als Kind ein sehr klar instinktiver Mensch gewesen und habe mich da auch schwerlich unterdrücken lassen. Insofern war Ausdruck und dann später auch sehr, sehr stark der Tanz in meinem Leben immer ein ganz, ganz wichtiges Element. Ich habe niemals so choreografische oder Standardtänze gemacht, aber mein Körper hat immer getanzt und so ist es in einem eher sehr schwierigen Moment meines Lebens, ist eine Frage aufgetaucht. Ja, natürlich die Frage, wie soll das weitergehen in meinem Leben? Wie kann ich glücklich und gesund weiterleben? Und da war die Antwort ganz, ganz klar, ich will tanzen. Und diese Antwort, die habe ich damals schon als sehr, sehr potenten Ruf empfunden und ja, habe ihn beantwortet. Und so ist in dieser Bereitschaft, diesen Ruf zu beantworten, Biodanza mir direkt ins Herz geflogen, vor die Füße, wie auch immer. Und ich durfte dann mit Biodanza anfangen, habe sehr schnell die Ausbildung gemacht. Und dieser Weg war in mir so deutlich und so zweifelsfrei, dass ich diesen Weg einfach gegangen bin, mit allen Hindernissen, die das hatte, auch in einem Leben, das auch andere Anforderungen hatte. Zum Beispiel eine Menge Kinder, 3. Ja, und für mich ist es jeden Tag und immer eine sehr, sehr stimmige Berufung. Und das heißt, ich fühle, dass ich darin ganz viel von meinem Besten geben kann, indem ich diese Arbeit mache. Und natürlich auch in Bezug auf die Biodanza-Welt, auf die Biodanza-Bewegung möchte ich gerne mitwirken, unterstützend sein.
Und deswegen bin ich auch hier die erste Vorsitzende der GDBS. Und gibt es eine Übung in Biodanza, die dir besonders gut gefällt, die dir am besten gefällt vielleicht? Ja, Übungen zu unterscheiden nach besser, schöner, das ist schwierig. Einerseits ist es schwierig und gleichzeitig ist das natürlich eine sehr interessante Frage, weil wir können ja immer alles auch auf eine Bewegung, auf einen Ton, auf eine Farbe reduzieren im Leben. Das ist ja ziemlich weise, ziemlich gut. Und wenn ich da reinfühle, würde ich sagen, es ist die harmonische Ausdehnung. Ja, dieser Tanz der harmonischen Ausdehnung. Möchtest du wissen, warum? Ja, möchte ich gerne wissen. Warum ist das so? Ja, die harmonische Ausdehnung ermöglicht auch tatsächlich harmonische, friedliche, sehr tiefe und intensive Weise meine Innenwelt mit der Welt, in der ich lebe, zu einer Einheit verschmelzen zu lassen oder sie auch miteinander schwingen zu lassen, in Resonanz zu bringen. Heißt, das, was in mir, also all das, dem ich in mir begegnen kann, meine Gefühle, meine Emotionen, meine Wünsche, meine Träume, mein großes berührbares Feld, so dieser berührbare Raum eher, den öffnen zu können, um da auch Licht reinströmen zu lassen und gleichzeitig das, was ich bin und die ich bin und das, was ich fühle, in die Welt hinein fließen oder schweben oder rufen oder tanzen zu lassen. Das heißt, dass ich tatsächlich mich mit auf sensible und tiefe Weise mit meiner Umwelt verbinde. Und diese Bewegung, diese Schleier zu lüften und den Mut zu haben, das Herz zu öffnen, in die Welt hinein zu atmen und zu tanzen und die Welt zu empfangen. Das ist für mich die Essenz dieses Tanzes und die Essenz von Biodanza. Jetzt sprachst du vorhin schon mal über den Verband, deinen Verband Deutschland-Österreich. Vielleicht kannst du noch kurz was dazu sagen, wie wird Biodanza in deinem Land, in Deutschland gelebt? Wie verbreitet ist es? Ja, das verbreitet sich immer mehr. Das ist ja auch klar. Es hat sehr klein angefangen, schon Ende der 80er Jahre in Deutschland. Da gab es wenig Gruppen. Im Laufe der Jahre, speziell auch, ja, vielleicht seit 2010 würde ich mal jetzt in meiner Erinnerung das so benennen, hat sich das potenziert. Es sind mehr Schulen eröffnet worden, es sind mehr Gruppen entstanden, aus den Schulen erwachsen Facilitadores, das ist der natürliche Weg und so gibt es immer mehr Gruppen. Mittlerweile haben wir wirklich überall in Deutschland auch Biodanza-Gruppen und die Schulen erstrecken sich vom Norden bis in den Süden, auch wenn es nicht sehr viele sind. Es sind 6 Schulen, die wir haben, 6 Schulen der EBFET. Und ja, mein Gefühl ist, dass die Menschen, die Biodanza tanzen, sich da sehr vertiefen. Und das ist vielleicht auch so ein Charakteristikum der Deutschen, wenn ich da was Spezielles zu sagen soll. Ne? Die Deutschen sind Menschen, die sehr determiniert sind, viel Energie haben und gleichzeitig auch viel Mut in die Tiefe zu gehen. Und das ist spürbar, das ist wirklich spürbar. So ist ja der transformierende Aspekt von Biodanza, der wird sehr ernst genommen von vielen Menschen. Nehmen das mit in ihr Leben, die haben Lust, sich zu verändern. Und wenn die Deutschen noch ein bisschen was hinzulernen wollten, dann dürfte das vielleicht die Genussfähigkeit und die Leichtigkeit sein. Jetzt gehört ja Österreich auch zum Verband. Vielleicht noch 1, 2 Worte zu Österreich. Erkennst du Unterschiede, Gemeinsamkeiten? Ist es da ganz ähnlich, ganz anders? Ich würde mal sagen, es ist ganz ähnlich. Ich verstehe das Österreichisch schlecht, aber die können auch Hochdeutsch sprechen. Und ja, es ist so nah an uns dran, gerade auch in Süddeutschland natürlich. Also das ist, da würde ich mir was aus den Fingern saugen, wenn ich da jetzt besondere Unterschiede feststellen wollte. Das gibt es nicht. Ja, dann gibt es noch eine letzte Frage an dich in dieser Episode und die lautet,
Birgit, was ist deine Botschaft an die Welt? Ja, meine Botschaft an die Welt ist, das zu verkörpern, wozu wir die Gelegenheit haben, im Biodanza Kontakt zu aufzunehmen. Und das ist das Durchströmtsein von Liebe, die große, große Wirkkraft von Liebe, sich zu öffnen hin zu Menschen, die ganz, ganz anders sind als ich selber, die Fähigkeit entwickeln oder den Mut zu haben, sich immer wieder ins Hier und Jetzt hineinzustellen und voller, ich will schon sagen, voller Wollust die Fülle des Reichtums des Lebens wirklich einzuatmen und wieder auszuatmen und den Frieden, der dann entsteht, in der Welt zu verbreiten, mit diesem Frieden im Herzen mutig in Begegnung zu gehen. Denn auch wenn es, ja, auch Handlungsbereitschaft zu zeigen, natürlich, ne? Denn in dieser Welt zu leben, in der wir gerade sind, bedeutet immer wieder konfrontiert zu sein mit Unfrieden, mit Angriffen, mit so vielem, was das Leben verhindert und was die Liebe verhindert. Und da ist einfach meine Botschaft, Leute, es macht keinen Sinn, da mitzumachen. Stell dich ins Hier und Jetzt und atme Frieden und Liebe. Dann los und verwirklichen. Ja. Ich glaube, das sind sehr, sehr schöne Schlussworte. Ich glaube, man spürt ja auch sehr deutlich, du könntest noch viel länger und viel mehr wahrscheinlich über Biodanza erzählen. Vielen Dank, dass du deine Erfahrungen mit uns geteilt hast, dass du Gast warst, dass du mitgemacht hast bei dieser Episode. Ja, sehr, sehr gerne. Und auch an dich, mein Dank. Sehr gerne. Ja, und danke dann auch an euch, dass ihr den Podcast, dass ihr diese Folge gehört habt. Wenn es euch gefallen hat, könnt ihr euch natürlich auch die anderen Episoden der Biodanza-Wellen noch anhören. Es gibt auch die Möglichkeit, diesen Podcast kostenfrei zu abonnieren. Das geht zum Beispiel bei Spotify. Die EBFET findet ihr auch online unter biodanza.org. Da kommt ihr einfach zur Website. Die EBFET ist aber auch in den sozialen Netzwerken ganz leicht zu finden. Auf Instagram geht das unter @ibfet_biodanza. Und es gibt mittlerweile auch einen eigenen YouTube-Kanal der IBFET, der heißt IBFET Biodanza Reels. Ondas de biodanza. Ondas de biodança. Onde di biodanza. Onde de biodanza. Waves of biodanza. Biodanza-Wellen.